Es ist wirklich mega cool, Schoki Ding. Ich finde es eben auch der Shit, dass man, also wie wir es jetzt beide finden, dass wir da wirklich nochmal ein zusätzliches Herz oder einen Balken können haben. Aber noch cooler ist der. Ja, das ist unser definitives Ziel heute. Ja. Keine Ahnung, wir schaffen es wahrscheinlich nicht. Mal, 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 mal. Okay. Geh doch auf den Turm Oh, und dann runtersegeln. Stimmt, weil wir haben ja nur so wenig Herzli jetzt. Genau. Was haltest du vom Töff, Schoki Tiger? Ich nehme an, eben, das weisst du auch schon. Also. Und sonst ja. Der Stream wird definitiv Spoiler beinhalten. Oh, absolut. Spoiler für die Hauptquest von Ah, Zelda. ich bin ja fast nicht drauf. Breath of the Wild. Das ist schon gut so. Spoilers für den DLC, Spoilers für. Der gut, der andere DLC hat keine Spoilers, der hat keine Story. Aber ja. So, ich glaube, da müsstest du jetzt nach rechts, wenn ich mich nicht irre. Oder geradeaus. Ja, genau. Ich finde die Kamera super so eingestellt. Findest du nicht auch? Wie von uns? Ah, Ja. Ja, ist super, ja. So. Nein! Ja, dann schau da aber das Hallo! Hallo! Oh Mann! Ah, eben siehst du, weil du die blöde Steuerung umgestellt hast. So, jetzt ist gut. Oh, ja, eben. Da tun wir jetzt gumpen. Wieso machen wir das? Kannst du schnell umwechseln, wenn du willst. Nein. Umwechseln, umtäuschen. Oh, wow! Gut gemacht, Raffi! Gut Ah, gemacht! La, la, la. Wow! Ey, Diggers! Es läuft! Wow! Achtung! Ah, tja. Nein, du musst jetzt da nicht so. Oh. Okay. Wow. Das war ein kurzes Abenteuer gewesen. Du darfst es nochmal probieren. Darf ich nochmal? Das ist lieb, danke. Ja, gell. Ja, das ist. Ah, ich muss es. Du wechseln. Ächseln. Du ächseln, ja. Ächseln, Wenn's dir lieber- Nein! Ah. Oh. Ja, jetzt gerade, wo noch Leute zuschauen, ist der Sound, Game Sound versus unser Geblabla gut abgestimmt. Also. Stimmt, ja. Das müssen wir wissen, weil wir hören es selber nicht. Wir haben eh keine Ahnung von uns. Das ist nicht wahr. Ich tue unsere Let's Plays schneiden und die sind fantastisch. Die Let's Plays sind gut, ja. Und wo mache ich das jetzt? Genau. Ist gut. Alles gut. Was gut? Ich nehme das Schatzkiste-Ding raus jetzt, hä? Das nervt mich aber Ah ja, nicht. das ist eine gute Idee. Schickersensor. Aus. Oh. Du dich doch einfach anschleichen. Nein, ich will Das ist der dort oben links, wo dich sieht. Der da. Ja, den schaffst du nicht. Hast keinen Bogen, Doch. der weit schiessen kann. So muss ich das machen. Sehr gut. La la la. Oder außen rum klettern. Und dann. Gut, danke vielmals fürs Feedback, Jungs. Das sind schon coole Dudes, hey. Die sind voll mit uns. Nehmen wir die Chica-Rüstung. Das ist eine gute Von Idee. denen Ja. drauf an. Ja, Wo mal, da ist kannst sie du besser schleichen. Ja. Nein, musst. Kommt auf die raus. Nein. Ah, du hast es noch nicht upgradet, oder? Mal Nachttempo, du hast es drin. Das heisst, jetzt kannst du dich schneller bewegen. Also auch schneller klettern und so. Ist die ganze Zeit Nacht? Das ist eine gute Frage eigentlich. He? Ich glaube schon. Alter, wie soll ich das machen? Wie soll ich das anstellen? Ich muss die alle killen, gell? Ja, du musst alle killen. Es geht nur darum. Wow. Oh, gut. Yes. Okay, gut. Jetzt schleich genau in die Richtung. Weißt du, mit dem Ding hast du genau die Deckung dort. Wenn du mehr rechts gehst. Oder mach, was du willst. Ist dir Nein, überlassen. warte jetzt. Den triffst du nicht. Ah Mann, dann bin ich ein Triff. Ich treffe einen Mann. Hast du keinen Bogen, der weiter schiessen kann? Welche Bogen sehe ich da die Reichweite? Ja! Es Wo? ist im Text. Nicht bei den Stats. Der unten rechts, schau den mal an. Was ist das für ein Bogen? Den habe ich noch nie gesehen. Welche? Der unten rechts. Isshinbogen. Das ist der neue, den wir Sheikah, bekommen wenn haben. Man sein Herz mit bla bla Ja, bla. ja. Spannend. Dann nehmen wir mit. Was ist für die Waffe da? Also eben, du willst gespoilert werden in dem Fall. Ja, wenn er das schaut, ja. Ja, die Waffe kommst du jetzt über. In dem DLC. Im DLC, wenn du die Waffe nimmst, fängt Du, quasi die spiele ich das. Prüfung, da fängt die, ja, er tut es erklären, da, der Genau. Kollege da. Du musst eine neue Prüfung bestehen auf dem Plateau mit dieser Waffe. Die macht, dass du jeden Gegner mit einem Schlag kannst kaputt machen. Allerdings, solange du die Waffe benutzt, kannst du auch mit einem Schlag kaputt gemacht werden. Darum haben wir nur ein Viertel Herzli. Genau. Also man könnte es wahrscheinlich auffüllen, ich weiß es nicht, wir haben es nicht probiert, weil das spielt keine Rolle. Und es spielt auch keine Rolle, was für Rüstungen das wir tragen. Das Einzige, was etwas hilft, ist unser Schild. Aber, du hast es gerade ausprobieren. Ja. Eben, Nope. siehst Ah, die Abwehr ist aufgegangen, immerhin. du. Gell, ja, die Abwehr ist auf, aber das wird wahrscheinlich uns auch nichts bringen. Nein. Weißt du, es hätte jetzt etwas gebracht, allerdings, wenn du noch Wow, zwei von der deinen ist mega Herzteilen, gut. wenn du noch zwei von deinen Herzteilen gegen Stamina eingetäuscht hättest. Also gegen Ausdauer. Oh Mann, du Sack. Du kannst zielen. Ja, hallo Dude. Yes, sehr Du gut. hat sogar einen Kopfschuss gegeben. Was meinst du eigentlich? Anyway, wir müssen jetzt an vier Punkten auf dem Plateau müssen wir go alle Gegner besiegen mit diesen Voraussetzungen jetzt. Ja, das Ding ist eben, ich glaube, die Waffe musst du wieder abgeben, sobald die Prüfung beendet hast. Ja, wer weiß. Wahrscheinlich, ja. Was auf jeden Fall geheißen hat, wenn wir ab dem Plateau runtergehen, dann haltet die Prüfung an. Also dann nachher teleportiert die Waffe zurück zu ihrem Standort und das Spiel geht normal weiter. Und nach einem Schlag ist die Energie von dieser Waffe wieder down. Also Und nach du musst- zwei Schlägen. Nach kannst du zwei Schlägen. Zwei Schläge kannst du machen und nachher musst du warten, bis wieder aufgefüllt ist. machen. Ja, das geht ein paar Ah, der Sekunden. Comedy Freddy, grüß dich. Ja, guten Tag. Wo hat es jetzt noch von diesen Giggles? Gute Frage. Ich habe die Orientierung verloren. Ich bin jetzt hinten dran. Okay. Mach mal die Map auf. Okay, geh mal in die Richtung. Dort, wo wir vorher gestorben sind. Ja, ein bisschen, ja. Wahrscheinlich hat es da, weißt du, am Hang. Nicht in die Spikes hineinlaufen. Spike! Ich höre etwas. Ah ja, dort sind sie. Nein, schmeiß das Fass aber dort. Ich tu nicht zielen. Einfach nur abschiessen. Genau. Los, das langt la. Schultertaste, die rechte. Ah, Mann. Ich verkack's nicht. Achtung! Wow. Das macht mich nervös. Nein, nein, ist gut, bleib dort. Nein, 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 ich warte, dass die mich jetzt nicht sehen. Pass Was auf mit Runtergumpen, gell, du weißt. Oh, Das kleinste bisschen Schaden und es ist Game Over und du musst wieder vorne anfangen. Das ist aber blöd. Comedy Freddy, schön bist du dabei. Wir sind da, ich bin halt. Schwätzt du? Was soll ich alles noch erklären, was ich gerade erzählt habe? Nein, einfach ihn begrüßen, weil ich Okay. bin da voll nervös. Uah! Sali. Comedy Freddy, wow, gut gemacht. Wir haben da eine Spezialprüfung, die wir machen sind. Wir haben eine spezielle Oh, Waffe. Wir können Oh. jeden Gegner mit einem Schlag kaputt machen, aber jeder Gegner kann uns auch mit einem Schlag kaputt machen. Wo bist Also das gilt nur für unsere Waffe, die wir auf dem Rücken tragen. Ah! Nein! Ah, dumme Bub! Ah, bin ich blöd! Gut, jetzt musst du abgeben. Ja, Mann! Schlecht. Ah, mach's besser! Ja, also das ist wirklich schlecht gewesen. Das musst du jetzt zugeben. Ah, ja, härter Fail, sag's mir nur, hey, Mann! Einfach rückwärts in die Stacheln reingelaufen. Wow. Achtung, Spikes, ja, Spikely, Spikely. Oh Mann, ich hab das so blöd da. Ja. Ja, immer wenn wir live sind. Wow. Auch wenn wir nicht live sind. Aber. Oh. Ja, der Chris spielt halt. Oh! Gib ihm! Ah! Schau, Ah. er macht's nicht besser. Ja, Knöpfe stimmen nicht mehr für mich. Oh, Bro! So. Das habe ich Du jetzt, bist ein starker Bursch. habe ich jetzt gerade nervös gemacht. Du tust doch wieder umwechseln. Ja, das mache ich jetzt dann gerade. Schultertaste! Ich weiß, wie man Zeugs schmeißt. Ich Weißt du noch, weiss. Während unserem Let's Play, ich habe es ständig falsch gemacht. Ja, eben. Weil ich immer Zeugs geschmissen habe, statt dass ich es Oh, abgeleitet habe. Mann. Weißt du, warum? Also ihr müsst, nicht, wenn ihr da zuschaut, rechnet nicht mit Skills, okay? Ihr rechnet einfach nicht mit Skills. Machen es ja nicht. Ja, eben, Comedy Freddy. Darum mache ich lieber Let's Plays das zweite, weil, wenn ich da konzentriert bin, wow, dann funktioniert es meistens nicht mit dem Schwätzen. Weißt du, das Multitasking-Ding mit beiden Hirnhälften und so, das ist. Ich muss ja schon zwei Sachen schauen und reagieren, oder? Und dann noch. Nein. Das ist auch nicht. Schau, du bist einfach gut. Ah, das ist so scheiße, dass er so gut ist. Oh. Was machst du denn? Alter, Alter, du bist viel zu mutig, aber sehr gut. Ah, das hat sich auch geil angefühlt, ehrlich gesagt. Oh, das ist hure dumm gewesen, glaub grad. Ah nein, ist alles gut. Der Schockendigger hat gemeint, er würde eine perfekte Performance von Zelda gesehen. Aber nicht bei den Nerdy Birds, Gut, Bro. dass ich jetzt spiele. Okay. Was? Was? Oh, schau, ein Stück Fleisch. Einfach Ach du nicht. Nicht ins Feuer rein. Ja, eben, wenn so eigentlich spielen können wir sehr gut, oder? Ja, Ich meine, im Normalfall. Ja, aber wow, Oh mein Gott! Digga, Scheiße, mit dem hat keiner gerechnet. Das ist hure Bullshit gerade. Ja, aber du weißt ja, wie. Ja, klar, es ist nur, ich bin nicht vorbereitet gewesen auf das. Oh. Ah, schau, der Comedy Freddy hat's geklippt. Das hat doch. Nein, warte, jetzt, ich schau mal schnell. Er hat's geklippt. Weißt du, wenn es live ist, kannst du, was dir gefallen hat, wiederholen. Ach schon? Ja, schau jetzt. Und er hat es genannt, Rückspiegel nicht gebraucht. Schau jetzt, warte, schau, schau. Comedy Freddy, du bist ein Held. Warte jetzt, schau. Wo sind's? Wo ist er? Wo ist er? Oh mein Und Gott, beide das ist so. so gut. Oh, danke vielmals für den Oh, Clip. das ist so gut. Danke vielmals für den Clip, Bro. Ja, bitte gerade live stellen und verlinken zu uns. Oh Mann, oh. Rückspiegel nicht gebraucht, ja? Hey, Echt nicht. Wahrscheinlich denn gibt es da? noch mehr Guardians, die du musst einmachen, bevor du musst alle Gegner im Umkreis killen, dass der Dingsführer kommt. Die musst alle, das sind sicher alles noch so halbwache Guardians. Super, hey. Oh. Ah nein. Hast du den anderen Sieg gemacht? Ja, der andere ist Ah, gut. hab ich nicht gesehen gehabt. Ist wahrscheinlich der dort vorne, wo immer. Aha, jetzt habe ich gerade das Geräusch gehört, bin nervös geworden. Der ist es. Der ist es. Also der lebt sonst amigs. Nein, ist es nicht. Lustig. Hm. Vielleicht kann man etwas mega Offensichtliches einfach übersehen gerade. Gell, pass auf die Spikes auf. Weißt du, er hat es mir vorher noch gesagt. Das ist das Problem, er hat es mir vorher noch gesagt. Ja, also ich meine, weißt du, zuschauen ist immer einfacher als selber spielen. Ja, das Ding ist, ich habe generell Probleme mit der Raumwahrnehmung, oder? Und darum, ich habe nur vorher geschaut und ich habe gedacht, ja, ich warte jetzt wie ein Sniper, bis er raufkommt. Ja, Es ist hure fies. shit happens. Jetzt haben wir da den Pro Bro am Spielen. Genau. Wo ist da der letzte Gegner? Huh. Tu mal pfeifen. Ah, der Ah, unten. ja, kann ich sehen. Der tut nicht pfeifen. Mach's wie ein Profi. Ja. Ja, jetzt hast du es natürlich gesagt, oder? Jetzt ist Mach's wie ein Profi. Yeah! Gerade zweimal, einmal im Flug und dann noch ein. Ist super. Profis. Noch ein bisschen am Käfeli nuckeln. Sogenannte Ist dein Kaffee schon kalt? Profis. Nein, er ist leer. Aber danke. Ah. Das ist geil. Mein Herz pumpt. Ich bin wirklich Adrenalin geladen. Jawohl. Vor allem, das gibt da geile Ausrüstung. Also ich meine, du kommst jedes Mal irgendwie noch 5 Feuerpfeile oder Zeugs über. Dort ist er. Eigentlich hätten wir das Zeug auch gebraucht. Bis jetzt sind wir einfach nur mit normalen Pfeilen unterwegs gewesen. Ja. Ich habe in meinem normalen Spieldurchlauf habe ich irgendwann einmal gemerkt, dass ich so viel Elektropfeile hatte, irgendwie 1000. Und dann habe ich einfach stundenlang nur noch Elektropfeile gebraucht und alles andere ignoriert. Es war super gewesen. So, Ausser wenn du in einer Pfütze in der Nähe gestanden bist. Genau, dann nicht. Nein, weil für das habe ich den Donnerhelm gehabt. Wie heißt der eigentlich auf Deutsch da? Der Donnerhelm. Donnerhelm, wirklich? Okay. Ich glaube auch. Ich habe den gelb gefärbt. Sieht aus wie ein Power Ranger, musst mal schauen. Ha! Tu ihn mal Ah, an. jetzt wollte ich gerade sagen, ja, zeig mir ihn, aber ich kann ja da gerade schauen. Ja. Sieht echt aus wie ein Power Ranger. Das ist vielleicht gar nicht so dumm, den anzulegen. Nein, nicht der dumme. Nein. Ich habe das andere gemeint. Du meinst den Gummihelm? Ja, da, leg ihn mal an, wie ein Power Ranger, bitte. Ah, so. Ja, ich hab das auch gelb gefärbt, ehrlich gesagt, das Zeug. Ja, logisch. Zeig ihn gleich Weil jetzt. Elektro. Aber der Donnerhelm bringt viel mehr, weil dann bist du. So musst du alle drei Jahre haben. Ja, aber der Donnerhelm sieht einfach dummer Helm. Also, wir machen es so. Plus, Aber der. wir haben ja gar kein. Dann sind wir schocksicher Ja, aber und können besser da hat sie schleichen. gar kein. Wieso ziehst du das ab, bevor du weißt, was für Gegner das sind? Nein, ich habe das einfach für generell, aber ja, ist gut. Wenn wir. Oh. Wow. Okay. Ja, ich sehe das. Das ist. Ah. Oh Mann. Das ist problematisch. Wieso? Oh, hast du das gesehen? Wow, Alter! Du bist gerade nervös geworden. Jo, aber Herz. Hey, Nein, ist nicht nur gegen Blitz aus dem Himmel. Es hat doch. Generell Generell. Elektroattacken. Ich habe gerade das Set, das wir vorher angeschaut haben, wo ich Geld gefärbt habe, habe ich frisch geholt gehabt und dann bin ich zum einen Titan gegangen, wo der Endgegner der viele Blitz schießt. Weißt du welchen? Ja. Bei welchem der Titan ist das? Der Naboris. Genau. Oh, und dort habe ich den angehabt und einfach bin einfach nur so da gestanden und habe mich angeschossen und es ist nichts passiert. Nichts. Also der Endgegner ist ein feuchter Muckenfurz gewesen für mich. Zum Darum spielt die Reihenfolge eine Rolle, indem du das Zeug spielst. Wenn du natürlich die Gummirüstung schon voll aufgerüstet hast, dann ist das super. Ja. Wenn du das natürlich zuerst machst, dann nachher findest du das natürlich noch nicht. Oder? Genau, generell gegen Elektroschaden ist es. Musst sie aber aufrüsten. Wieso? Längst nicht, wenn du das ganze Set hast, hast du automatisch den Schaden. Ich bin immer nicht mehr sicher. Elektroschaden dingselt. Ja, eigentlich müsstest du jetzt abgehen, Kollege. Das weißt du schon. Ja, du bist schon aber mal- auch gestorben vorher, darum tue ich jetzt auch zweimal sterben. Das ist nur fair. Mami, wir raffen nicht, nicht, Also komm, Kriegi. Jawohl. So, und jetzt reissest du dich ein bisschen zusammen, gell? Ja. Burst. Easy peasy. Ich kann mich da nur in der Distanz verschieben. Wow! So, also. Ja, das ist okay. Er hat alle Rüstungen da oben, aber die Masterprüfung noch nicht. Kannst du dich trösten? Ich habe beides nicht ganz. Ja, du schon. Ja, nächstes Mal nimmst du deine Switch, machst hin und sagst, schau, das habe ich, schau, das habe ich und dort bin ich cool und dort bin ich auch cool. Ja, das machst du, so bist du. Jetzt muss ich wieder. Ah, nein, komm, ich tu mir einfach an das gewöhnen da. Ja. Das ist schon gut. Ich kann das eben. Ah ja, gut, mach das. Sehr gut. Aber dann nicht vielleicht. Ah. Was? Wenn ich das auf das mache. Oh, stimmt. Das haben wir jetzt auch gerade überlegt. Geht das echt? Und dann kannst du fliegen. Weil mit den Kisten funktioniert es ja so. Du darfst dann aber nicht wieder rückwärts ins Bike hineinlaufen. Okay, los. Wahrscheinlich funktioniert es ja nicht. Das haben sie jetzt sicher rausgepatcht. Ja. Wow. Die sind so fies, Nintendo, hey, weißt du was? Weißt du, wo mich kannst? Oh wow, Ah. falscher Knopf. Eben siehst du. Das geht schon. Schaffst du das. Oh! Oh wow, look at this. Warte, da so eine Rampe machen. Ah nein, der Würfel. Benutzt den Würfel. Ja. Er hat aufgeklettert. Ich glaube, ja. Hat er nicht einfach. Oder machst du eine Rampe draus, ja. Weil das funktioniert niemals, weil es rüttelt die ganze Zeit. Okay, probier's. Yes! Ich bin so cool. Hure cool. Waldschild. Behalt den mal noch. Ah, das Zahnrad stoppen! Ah, du geiles Siech. Ja, natürlich. Was? Welches Zahnrad? Ja. Ah. Raffi! Oh. So, alle Fastplay. Ist etwas dabei? Oh Mann. Chris. Hallo, Fastplay. LP. Fastplay, falls du ihn noch nicht kennst, das ist der Chris, auch von den Nerdy Birds. Genau, nur das Vordere. Das da. Ja, das langt. Jetzt bin ich da geguckt, gell? Ja. Sehr gut. Oh, wow. Oh, wow. Es geht. Yes! Bro! Wir Oh, geil. machen zusammen eigentlich. Oh. Ah, nein! Ich würde immer. Du erklären, was wir machen. Sonst ich kann das nicht, ich kann das Wir nicht. tun's, was einfach generell unsere Mission da. Nein, wer wir sind und was wir machen. Also weißt du so. Für. Oh wei, weißt du wieder der falsche Knopf? Der falsche fucking Knopf! Da bist du die schuld! Du! Wir machen normalerweise Let's Plays auf YouTube. Wir spielen Legend of Zelda im Master-Modus, wo ja mit dem ersten DLC rausgekommen ist. Und jetzt ist der zweite DLC rausgekommen, gestern Morgen am 6 Uhr. Und dann haben wir gedacht, okay, dann wir da schnell einen Spezialstream machen. Gigu. Nein, das schafft wirklich, das ist so zum. Ah. Wieso tust du nicht einfach das, so wie das Game das will, machen? Weil der Knopf am falschen Ort ist. Man gumpet mit dem Knopf, der gerade neben dem Aktionsbutton ist, wie in Mario. Meh macht. Man tut das so machen, ja. Richtig. Anyway. Es gibt da 4 neue Shrines. Wenn wir vorher herausgefunden haben, gibt es tatsächlich auch nochmal die Shrine-Belohnungen, also Shrine-Belohnungen. Die Orbs. Sehr gut. Und jetzt müssen wir da schnell ans Ziel rennen, möglichst ohne von den Spikes getroffen werden, weil jeder Schlag macht uns sofort kaputt. Warte mal, schau nochmal zurück. Schau mal zurück. Ah nein, ist gut. Hast du auch gemeint, das war eine Schatzkiste, Ja. aber es war nur die Wand gewesen. Okay. Oh. Tu den mittleren anhalten. Ja, ich weiss. Okay, sorry. Rechts durch. Oder nein, links durch, sorry. Oh du. Geh weg. Geh weg. Schneller. Rein. Schaffen. Yes! Ja, Bruder! Oh, okay. Muss ich da irgendetwas? Da musst du sicher irgendein Gewicht drauflegen. Kann ich die irgendwie. Nein, die kannst du nicht mitnehmen. Die sind angemacht. Ich nehm dich jetzt mit hierher. Komm! Oh, fuck. Ja. Ah! Okay. Ui, du. Okay. Ah, da, schau mal rein. Ja. Nein! Ah, okay, Ich hasse so Zeug, okay. ich hasse es Ah, richtig. nein! Renn, renn. Ah, kann ich nicht? Ja, das Oh, wär Mann. sicher. Oh. Ah. Oh. So ein Scheiß. Kann ich da nicht? Okay. Nein. Ah, das ist gut. Du weißt, okay. Nein! Ich hab gemeint, er geht gerade wieder rauf. Ja, komm. Okay. Der Stream könnte länger gehen, habe ich das Gefühl. Ist alles okay. Ist alles okay. Ich bin eigentlich besser. So wie ich meinst, ich bin nicht so schlecht. Oh, warte. Okay. Ich muss Red Bull müssen holen. Produktplatzierung. Potztonne. Schokotiger, wie meinst du draufstehen und Wow. stoppen? Wie meinst du das? Wieso? Ah! Ah, okay. Oh ja, ich muss wieder umschalten. Das ist echt mühsam, dass wir das immer mehr machen. Ja. Sonst hast du das auch nicht müssen. Ich weiß auch nicht. Aha, so meinst du den Knopf von vorher, ja. Ich habe mir auch zuerst gemeint, irgendwie so etwas in die Richtung. Da kannst du auch wirklich nur durchsäckeln. Du musst einfach gut sein und schnell sein. Siehst du, das schaffst du. Okay. Und beim anderen, ja, der, der oben runtergekommen ist, ich habe gemeint, der geht schneller wieder rauf, oder? Ja, weißt du, was er meint? Bettnässer, sie haben geschwitzt, ja. Oh, Chris! Hör auf, Nasenkratzen, konzentrier dich! Ui! Oh. Ich brauche nur einen Finger zum Fliegen. Oh Mann, ich brauche nur einen. Okay, komm. Ja, okay, eben, der Chris zeigt dir jetzt, wie das wird gehen. Ja. Oh, überhaupt keinen Druck aufbauen, gell? Easy peasy. Nein, weil er schafft das eh. Sonst kratzt es so hart an seinem Ego, dass er nie mehr spielen wird. Und er muss das schaffen. Das ist das Ziel. Er muss es schaffen. Achtung, gell? Der oben durch. Ah, ich meine, es macht Tag, Tag, weißt du, immer so hin und her. Wow. Gebt dem Mann Medaille. Danke. So. Gut. Ba, ba, da, da, da.